Kichererbsensalat mit gebratener Zucchini. Zucchini in Scheiben schneiden, Olivenöl in der Pfanne erhitzen, Zucchini anbraten, Petersilie hacken, Kichererbsen geben wir in die Pfanne durchschwenken, Knoblauch fein hacken und direkt in die Pfanne geben, nochmal schwenken, Zitronensaft dazugeben, ein bisschen Cayennepfeffer und dann mit Salz die Pfeffer abschmecken. Alles auf den Teller. Boah, das ist perfekt für jede Grillparty.